Ùn jetze, Àbspann. Jawohl, Abspann, da kann ich die Cam wieder vornehmen. Also, jetzt mache ich das, was ich normalerweise im Let's Play mache. Es ist ja ein Let's Play, einfach ist es live gestreamt gewesen. Das werde ich in Zukunft mehr so machen. Und absolut der Hammer, das Spiel. Also muss ich wirklich mal sagen, es ist wirklich absolut der Hammer, das Spiel. Nicht so gut wie Uncharted, aber geht direkt drunter. Also es ist wirklich einfach schön, überwältigend, super Spiele, gute Story, viel Details, Stuff drin, wo man einfach muss gerne haben. Es geht gar nicht anders. Also ich kann es jedem empfehlen, kauft euch das Spiel, wenn ihr es noch nicht gespielt habt und eine Playstation habt, ist das Pflicht. Ausser ihr steht jetzt wirklich gar nicht auf die Art von Game, aber das ist einfach der Hammer. Absolut der Hammer, ich kann es gar nicht anders sagen. Ein Riesenfan. Jetzt weiss ich eben nicht, jetzt geht es da eigentlich noch weiter, es geht noch weiter, ja, es geht noch weiter. Ging's noch weiter und zwar hätten wir noch ein paar Quests offen. Allerdings weiss ich jetzt nicht, ich glaub, nach dem Spiel ist dann fertig. Also das heisst, das ist Ende Gelände. Jetzt sehen wir jetzt gerade, was passiert, wenn man das Spiel lässt zu Ende laufen. Dann merken wir dann auch grad sofort, ob die Quests noch offen sind. Ich schätze eher nicht. Aber wer weiß. Ich hätte noch so ein paar Stufen nicht zum Machen. Aber schon noch cool, wenn wir das noch erledigen könnten. Eigentlich, oder? Wäre schon noch schön. Und sonst habe ich ja zum Glück jetzt zwischengespeichert. Also manuell gespeichert, dass ich das Ding nochmal herbekomme. Dass ich dann nochmal weiterfahren kann mit den Nebenquests. Das wäre schon sehr cool. Ja, das wäre perfekt. Und nachher kommt im Dezember, glaube ich, kommt die neue, kommt DLC raus. Da freue ich mich extrem drauf. Selbstverständlich freue ich mich drauf. Das wird auch sehr lustig. Sehr gut. Hoffentlich. Ins Hauptspiel. Ja. Das ist tipptopp. Sehr schönes Spiel. Gamecode. Thies Kruithof. Stratmann. Das Game ist übrigens von. Jetzt muss ich grad studieren, wie sie heissen. Jetzt kommt es mir grad nicht in den Sinn. Soll ich jetzt spicken? Jetzt muss ich die spicken. Ich muss schnell schauen, wie die Dinge da heissen. Videoli. Video. Wo haben wir's? Da. Eben nicht Goliath. Das ist eben nicht das. Das ist etwas anderes. Guerrilla, genau. Guerrilla heissen sie. Guerrilla Games. Und das ist, glaub, die sind, glaub, in Holland. So wie es Bart Wiesmann, Daniele Antinolfi. Die sind scheinbar in Holland. Und das sind die gleichen, die Killzone gemacht haben. Vielleicht nicht, kennt ihr Killzone? Habe ich selber noch nie wirklich gespielt, aber das scheint so noch nicht schlecht. Und das ist, glaube ich, das erste Rollenspiel in dieser Art. Aber behaftet mich nicht drauf, ich kann's nicht bestätigen. Ich hab's gemeint, ich hab so etwas gelesen, aber ich weiß grad nicht mehr, wo ich das gelesen habe. Auf jeden Fall haben sie sich da extremst Mühe gegeben. Es ist wirklich genial. Ist nur das 1 gut gewesen. Siehst du, ich habe Killzone gar nie gespielt. Ich habe mal 1 gehabt, das Killzone, aber das habe ich nur so ein bisschen angefangen, aber dann habe ich nie weitergespielt. Wieso meinst du, ist der Killzone 1 nur gut gewesen? Hat nicht mehr so Spass gemacht, nein, oder hat sich ein bisschen wiederholt? Vielleicht auch, hä? Könnte natürlich auch sein. Also wie gesagt, ich finde das da Spiel absolut Hammer. Horizon Zero Dawn ist ein richtiger, richtiger Hit, der dieses Jahr ist rausgekommen. Wirklich ein Hit. Anders kann man es gar nicht sagen. Wirklich sehr stark. Langweilig, also nicht mehr Neues in dem Fall, einfach nichts Spezielles gewesen, dann, ja. Es ist halt manchmal. Gut, da gibt es dann halt Leute, die sagen, wo das nicht so stört. Nein, ich bin nicht müde. Gar nicht. Aber da gibt es Leute, die das nicht so stört, wenn sie drei, vier Mal das gleiche Zeug spielen. Also, wenn jetzt drei, vier Mal ein anderes spielen, aber eigentlich das gleiche Prinzip. Ist ja im Prinzip auch nichts Schlechtes. Also, aber ich habe so gerne, wenn es ein bisschen etwas Abwechslungs bietet. Jetzt vor allem jetzt in der Story. Ja, ist extrem Geschmackssache. Also, da gefällt mir eben Uncharted sehr gut, weil da hat es ging. Es ist auch ging das Gleiche, aber es ist nie gleich erzählt. Also, es ging eine Abwechslung drin, in dem, dass man ging etwas anderes erlebt und in einem anderen Ding, so die Geschichten sich dann zusammenfügen und das finde ich halt auch ganz cool. Uncharted ist halt schon auch ganz starkes Spiel. Hey, jetzt ist der gleich Uncharted ist auch gleich durch wahrscheinlich, nehme ich an, weil das geht etwa nicht ewig. Dann haben wir Horizon Zero Dawn fertig gespielt. Ja, gar kein Game mehr zum Let's Play. Was habe ich noch offen? Wahrscheinlich streame ich dann nächstes Mal eins wieder ein bisschen Rayman. Das ist einfach auch hölle geil. Rayman ist einfach cool. Was haben wir noch rumliegen? Das ist jetzt nicht unbedingt etwas. Resident Evil haben wir auch durch. Mal schauen. Irgendetwas Neues. Was kommt neu raus? Was ist gerade so am Kommen? Müsste eigentlich noch Ding müsste noch rauskommen. Ja, ich weiß nicht, Assassin's Creed, ob ich mir es holen. Ich weiß nicht. Ich bin zwiegespalten. Ich kann das gerade nicht sagen. Das wäre, glaube ich, auch im Oktober. Also das Problem ist, dass ich noch im Weg bin, ein Zeitchen noch. So 4 Wochen. Und dann macht es nichts, wenn ich nicht das Spiel für nehme. Weil es kommt noch Star Wars Battlefront. Und das Spiel zocke ich ganz sicher. Das ist ein klarer Fall. Das Spiel muss ich spielen. Und zwar Story-Modus. Und der Story-Modus werde ich auch wieder streamen, weil ich habe gemerkt, das gefällt mir. Wenn ich hier kann streamen und gleichzeitig nachher ja, gut, das ist ja, ging noch freiwillig eigentlich bei mir. Also ja, jetzt ist es vielleicht nicht mehr so freiwillig wie vorher, aber ja. Und ich muss sagen, also die Qualität vom Stream ist sehr gut. Das ist jetzt 720 mal 720. Ja, es könnte besser sein, natürlich, aber also, ich finde es jetzt nicht so schlimm. Genau, nein, Star Wars Battlefront wollte ich auch spielen. Unbedingt, weil das kommt, glaube ich, gerade knapp dann raus, wenn ich dann zurück bin. Und ja, mal schauen. Kommt schon gut. Hideo Kojima. Habt ihr gesehen? Special thanks to Hideo Kojima. Ah, ist doch ging lustig. Mark Cerny. Den kenne ich auch irgendwo her. Woher denn? Mark Cerny. Special thanks to our amazing cosplayers and fan arts. We love you. Guerrilla Babies. Hey. Schläft, muss dich nicht abstellen jetzt. Sorry, hure peinlich. Excusez, macht man eigentlich nicht im Stream. So, excusez. Oh Mann. Okay. Jetzt kommen noch Credits. Das ist sehr schön. Tipptopp. Nein, nicht kotzen. Mache ich nicht. Die Credits lasse ich eben normalerweise auch durchlaufen. Einfach aus Prinzip. Das macht man einfach so. Wir stellen nicht einfach das Let's Play ab, wenn die Credits laufen. Das ist wie in einem Film, man geht ja nicht vor den Credits raus. Ah, mal vielleicht geht man vor den Credits raus. Aber meistens verpasst man dann, wenn man einen Film vor den Credits rausgeht, verpasst man nachher ganz sicher noch irgendwie so einen Hint oder so. Das ist aber auch blöd. Das habe ich aber nicht gerne. Du verpasst das Zeug und dann wäre es so cool gewesen, so ein richtiger Insider dann. Weil alle anderen sind rausgegangen und du siehst es dann erst. Ja, ich bin auch so. Ich gehe auch raus, wenn die Credits laufen. Aber ist eigentlich doof, im Prinzip. Müssen wir ja gar nicht. Die hat dann noch so ein bisschen ein paar Schauspieler gebraucht, he? So wie es aussieht. Okay, gut. Gary Kagan, Gary Kagan. Zwei, drei Mal der gleich gebraucht natürlich auch. Hure viele Charaktere da drin. Leck da mir. Das sind alles Charaktere. Drei durch. Ganz verreckt. Boah. Ich stelle mir das ging so schwierig vor, wenn es ein riesen Spiel anlegst und dann musst du das ganze Zeug da, Gott vertelle, nochmal ausdenken und schaut mal, es hört nicht mehr auf. Das ist verreckter wieder in einem Film. Unglaublich. So schön. Also so geil. Ich meine, boah. Immer noch. Es hört nicht auf. Ah, jetzt ist Voices natürlich noch. Additional Voices. Okay, es kommen noch mehr dazu. Es waren viel gewesen. Durch mich. Wahnsinn. Das sind alles NPCs. Muss sich mal das vorstellen, die ganzen NPCs zu programmieren und alles. Also programmieren ist ja, glaube ich, Motion Captured mittlerweile alles. Was auch schade ist jetzt hier bei Horizon Zero Dawn, ist halt, man sieht, ich glaube, es ist ein bisschen verbessert mit ein paar Patches oder Updates, aber ja, das ist halt ging das Problem, oder? Die Synchroniererei ist halt im Deutschen viel schlimmer als im Englischen. Das ist halt schade. Das ist wirklich schade. Aber das ist jetzt halt so. Das sollte man machen. Full Performance Motion Capture, voilà. Kann man natürlich die auch noch. Oder? Ist ja klar, jetzt müssen die auch noch mal aufgeführt. Das sind ja wieder ein paar. Sehr gut, sehr gut. Wirklich cool. Eine hohle Sache für so ein Spiel, hä? Eigentlich. Eine hohle Sache. Etwas schauen. Da noch jemand sonst irgendwie rum ist. Weil dann könnten wir nämlich noch schnell einen Raid machen. Bis der da mal durch ist. Kanal. Fox ist live. Fox. Oh, shit, das muss ich abstellen, sonst kommt es nicht gut. Ich glaube, wir raiden dann den Fox. Wir raiden dann den Fox geschwind. Ja, das stelle ich mir eben auch so vor. Das ist ganz sicher viel schwieriger. Also schwieriger. Aufwendiger, ja, das ist schon recht. Aufwendiger ist es definitiv. Also, wenn ihr dann einverstanden seid, tun wir dann heute schnell, gehen wir dann den Friends of Xbox raiden. Und zwar mit dem Slogan, Moment, kann ich das heute schnell da rein tun. Twitch.tv. Ah nein, halt, stopp, jetzt muss ich das anders machen. Also da schnell duplizieren, kann ich vielleicht das? Das ist kompliziert, das jetzt da machen, etwa schon. Egal. So. Stumm schalten. Dann da Friends of Xbox. Zack. Kurze Pause. Ja, geile Sicht. So, hier. Ja, das ist wirklich krass. Machen wir es so, wir raiden auch der Friends of Xbox. Und zwar mit dem Spruch. Was könnten wir? Wie könnten wir ihn raiden? Gute Frage. Wie könnte man ihn raiden? Was könnten wir schreiben? Graded werden. Also raiden schreibt man in dem Fall mit Raide. Raid. Nein, ist gar nicht wahr. Raid. So, Raid. A Raid. Was könnte man schreiben? Mir nichts in Sinn. Irgendetwas mit Alpen. Alpen, Alpen. Da komm, mach Pause fertig da. Was könnte man schreiben? Hitchbox. Was ist mit der Hitchbox? Hey Drive, jetzt bist du gerade, also ich bin nicht ganz zu spät, aber das Spiel ist jetzt fertig. Jetzt habe ich es gerade heute fertig gespielt. Sehr gut. Jetzt bist du gerade richtig gekommen. Wir machen noch Raid, Drive. Und zwar beim Fox. Friends of Xbox. Hä? Ah, wieso? Hast du das auch aber noch nicht fertig gespielt? Ja. Hey. Tu dir nur einen kleinen Tipp. Was? Oh my God. Ernsthaft? Du geile Hure Moore. Du bist jetzt einfach eine geile Hure Moore. Merci vielmal, Swiss German LP, für diesen Sub. Merci viel, viel mal. Hey, geiler Siech. Das freut mich. Das ist ein richtig schöner Abschluss. Ah, merci. Super cool. Danke vielmal. Sehr nice. So, macht da mal vorwärts und du hör mal auf Pause machen da. Was der andere Kino in Pause. Ich werde mal liegen. Ich werde jetzt noch einen Raid machen, dann möchte ich liegen. Ursiech. Jedes Mal, wenn ich raiden will, ist keiner online oder... Ich weiß auch nicht. Gibt's ja gar nicht. Himmel, Donnerwetter. Muss ich mal noch die Alerts ein bisschen... Ja, merci vielmals, Swiss LP. Das ist, ey, super cool. Merci vielmals, Swiss German LP. German. Da bist du jetzt etwa zurück. Kurze Pause, die geht schon ewig. Oder nicht? Dünkt mir das nur? Weiß nicht. Keine Ahnung. Ah, ist das cool. Wo bin ich jetzt bleiben stehen? Was wollen wir jetzt? Mit was wollen wir raiden? Wir könnten mit... Hurlibuben. Hurlibuben incoming. Ist gut. Ich schreibe nicht schnell in den Chat, dass ihr das könnt kopieren könnt. Das ist im... Aber das müsst ihr noch warten, weil das ist Kino nicht online. Ich weiß nicht, was der macht. Schade. Hurlibuben. Incoming. Was überspringen? Hier, so machen wir das. Hurlibub, das ist geil. Hurlibuben incoming. Das machen wir so. Kurze Pause. Aber das soll mal hören, Pause machen. Das gibt's ja nicht. Gott, mach mal vorwärts. Oder habe ich nicht auf Play gedrückt? Oder was ist los? Ich komme nicht raus. Kurze Pause von etwa rund. Komm jetzt, ich will jetzt mal etwas raiden, das ist cool. Gut, es ist ja noch nicht fertig da, he? Es geht noch gerade ein Moment, bis es hier durchgelaufen ist. Schon krass. Eben, Drave, dir wollte ich sagen, tu den vorher, bevor du merkst, dass es zum Endgegner geht, mach noch einen separaten Speicher. Also gang noch manuell speichern. Also nicht einfach auf das Dreieckli drücken, sondern auf das Viereckli, wenn du bei einem Feuer bist, und dann manuell speichern, unbedingt. Das musst du unbedingt machen, aber was ist, ich glaube, ich weiß aber nicht, ob nicht die Story weitergeht. Aber ich würde es dir noch sagen. Es kann eben sein, dass es dann stoppt. Das wäre möglich. Mal schauen. So, komm jetzt. Es gibt mal Pause. Das ist ja unglaublich. Mal refreshen. Glaube ich ja fast nicht. Ja, immer noch. Kurze Pause da. Ja. Ja, einfach, wenn du merkst, jetzt kommt der Endgegner langsam, dann würde ich schnell, bevor es. Ich mache jetzt das, dass ich dir das nicht spoilere. Du hast einfach du merkst es. Du merkst es. Bevor du, ich sage es so, bevor du gehst schlafen, Bevor du gehst schlafen, es wird dir nochmal gesagt, dass es dann fertig ist. Bevor du gehst schlafen, gehst manuell speichern. Weil ich habe das Gefühl, ich weiß nicht, ob die restlichen Quests dann noch machen kannst. Ich vermute es nicht, aber es könnte gut sein, dass man es gleich noch kann. Es wär noch cool. Ja? Das habe ich gerade selber im Stream gesehen, wie das aussieht. Das ist ja furchtbar. So, wenn wir dann jetzt nach Europa, ist aber gut, ah, jetzt kommt noch Amerika noch. Das ist noch in der Pause. So, komm mit, Es ist schade, wenn ihr es nicht seht. Dann. Das ist schade. Hey, wisst ihr was? Dann gehen wir zum Corn. Der Corn Chair. Das ist ein cooler Cape, der tut zwar auf Englisch, aber es macht ja nichts. Jetzt schnell schauen, ob der da online ist. Jawohl, ist er. Ich schaue nochmal heute beim Xbox rein. Es geht noch in Pause. Ja, noch. Wir gehen zum Corn Chair und zwar ist das der da. Und dann ist es gleichwohl Hurli Bube incoming, hä? Im Corn Chair gehen wir. Ausser, was? Jetzt ist Corn Chair weg? Nein. Ah. Ausser die Xbox wird sich jetzt doch noch entscheiden, nochmal zu kommen. Dann noch Pause. Ah, schade. Aber der Corn Chair kann es gut brauchen, der hat einen, der zuschaut. Wir gehen jetzt zum Corn Chair rüber, hä? Ist gut. Da, voilà. Der Corn Chair. Da, eben. Hurli-Buben, Hurli-Buben incoming. Ausrufezeichen. Wir gehen jetzt zum Corn Chair. Wenn das für euch in Ordnung ist. So. Ich glaube, jetzt breche ich das hier langsam ab, weil das bringt nichts. Ja, für das Let's Play nicht mehr relevant, glaube ich, oder? Ausser das ist jetzt gerade fertig, aber es geht jetzt schon eine halbe Stunde. Okay, dann tue ich dann auch heute schnell auf ein Ding wechseln. Ich stelle dann meinen Stream ab und dann tue ich euch hosten. Dann tue ich euch hosten. Dann tue ich dann gerade heute hosten. Gut, direkt. Dann machen wir das so. Aber noch auf mein Zeichen warten, he? Noch grad warten. Der Corn Chair, hä? Hurli Buben incoming. Machen wir näher. Ausser die Xbox jetzt on. Nein, jetzt ist es spät. Soll ich mal schauen? Weiß nicht. Nein, es ist noch in Pause. Gut, fertig. Jetzt also länger. Ich weiß nicht, warum es da noch in Pause ist. Keine Ahnung. Ja, World of Warships spielt er. Fast, glaub, meistens. Oder, glaub, Zelda auch. So, macht da mal vorwärts. Wie viele Sony Interactive Vertretungen habt ihr denn noch? Heiland, Donnerwetter. Unglaublich. Wie lange streamen wir eigentlich ab? Up Time. Ich weiß gar nicht, ob das da hier triggert ist. Nope. Ist es nicht. So. Ja, das ist cool. Follower. Da wollte ich nicht schauen. Okay. Ich weiß aber gar nicht, wie ich es machen kann, dass jetzt der Stream weiterläuft. Das kann ich gar nicht. Das geht gar nicht. Ich muss ihn zuerst abstellen. Ah, das kann sich nur um Stunden handeln. Kommt besser so gut. Wow, wie lang kann so ein Abspann gehen? So 5 Stunden oder so? Hey, Donner. So, fertig. Fertig jetzt. Logo, fertig. Ich glaube es ja gar nicht. Unglaublich. Achtung, jetzt kommt noch Recording Production. Ey, was da für Sachen braucht, ey. Ich drehe durch. Ist ja unglaublich. Special Thanks. Das ging gut. Special Thanks. Fujisoft Incorporated. Recording Engineers. Ah, das braucht es natürlich auch. Hey, das beschäftigt ein bisschen jemand, hä? Das beschäftigt ein bisschen jemand da. Das ist ja Wahnsinn, was es da alles braucht. Das ist ja unglaublich. Unglaublich. Wollt ihr mich jetzt verarschen? Es gibt ein Sony Interactive Entertainment Japan Asia. Ja, das stimmt. Soll ich schauen, ob der Fox zurück ist? Also aber eigentlich sollten wir gleich zum Korn, ich weiß nicht. Der dauert mich nur 6 Zuschauer im Moment. Und der hat es eigentlich schon verdient. Jetzt ist er zwar zurück. Also, tut ihr entscheiden. Tut ihr entscheiden. Tut ihr entscheiden. Woher gehen wir? Zum Korn oder gehen wir zum Friends of Xbox? Der Friends of Xbox hat gestern schon einen guten Stream gehabt. Ich schlage nur vor, wir gehen zum Corn Chair. Corn Chair, okay. Gut, machen wir das so. Jetzt könnten wir mal aufhören mit dem Abspann. So. Liebe Leute, die jetzt hier das Let's Play schauen, fertig. Es längt. Jetzt habe ich es gesehen. Es ist durch. Wie? Herrgott, Donnerwetter. Also, wollen wir? Vielleicht schneide ich dann das ganze Ding ab, ich weiß noch gar nicht. Okay, kommt, ist egal. Ich tue den Stream anhalten und dann geben wir Gas. Beim Corn Chair, nochmal da oben hat es, glaube ich. Hier oben ist es drin. He? Corn Chair, Hurlibuben incoming. He? Okay, gut. Merci vielmals, seid ihr da gewesen. Danke, hat mich riesig gefreut. Es war super gewesen. Sehr gute Möglichkeit für mich, das Let's Play so zu machen. Okay, ich schalte schnell um, ich tue den Stream stoppen. Merci vielmal. Ciao zusammen, danke, danke. So, jetzt noch geschwind heute etwas zu vorhin, weil ich habe gemerkt, dass ich den Stream aber doch zu früh habe abgestellt hätte. Ich können überspringen drücken, dann wären wir dann zu dem Bitz da gekommen und das da hier ist jetzt der Schluss. Und der Schluss hat mich fast hinterher geputzt. Merci vielmal, habt ihr zugeschaut. Ich lasse euch jetzt den Schluss nochmal anschauen. Ich bin sehr überrascht über den Schluss. Aber das wird geil im Dezember, wenn die neue DLC rauskommt. Es wird der Hammer. Merci vielmal. Super cooler Stream gewesen, ein super schönes Let's Play. Es geht mit dem Let's Play da geht's weiter, selbstverständlich. Wir tun zwischen ihnen so ein bisschen looten, ein bisschen Jägersachen machen und den Rest noch fertig spielen, wo wir noch haben. Und es bleibt mir nicht anders, als nochmal merci vielmal zu sagen. Einen schönen zusammen und genießen noch den Schluss. Tschüss. Merci. Hallo, alter Freund. Kennst du mich noch? Wir haben noch so viel zu bereden. Du musst mir noch viel verraten. Zum Beispiel über deine Meister, die dich mit dem Signal aufgeweckt haben. Wissen ist schließlich Macht, meinst du nicht? Tja, fangen wir an.